So, ich bin jetzt mit der Susanne, mit der Juniorchefin von Sursbauern, ein Stückerl weiter weg vom Hof geritten. Sie hat mir jetzt das anvertraut, in Legolas hat sie mir anvertraut, hat mir hergekriegt. Und ich sitz seit 2008 wieder das erste Mal auf einem Pferd und bin recht froh, dass es gut gegangen ist. Danke für deine Unterstützung. Du bist ja angehende Pferdewirtschaftsmeisterin, genau, dass ich's rausbring. Genau. Um was geht's in der Ausbildung? Du hast eigentlich alles dabei, von der Veterinär über Reiten, und kannst so dann den Hof übernehmen. Ist eine landwirtschaftliche Ausbildung mit Pferde und ja. Kannst das ganz gut nutzen am Hof wahrscheinlich, gell? Auch für die Gäste, ja. Weil alles, was rund um Pferde geht bei euch, das machst ja du. Genau. Das machst du. Wir dann die Pferde ausbilden für die kleinen Kinder, dass wir's dann zum Reiten haben. Wir haben Fohlen, wir haben einen Hengst, der was unsere Fohlen quasi bringt im Hof. Die tun wir dann aufziehen, 3, 4 Jahre. Die Isländer, das ist eine spezielle Rasse. Genau, Stichwort Isländer, das wollte ich auch fragen. Das ist ja ganz eine bestimmte Rasse. Was ist denn das besondere Merkmal? Das sind sehr kinderfreundliche Pferde, haben zwei Gangarten mehr, den Pass und den Tölt. Dadurch sind sie sehr ruhig zum Sitzen und für die Kinder teilweise angenehmer, weil sie natürlich nicht so herumfliegen oben. Aha. Können schon sehr stur und verfressen sein, aber im Grunde genommen, sie sind sehr trittsicher und bei uns in der Gegend in Salz kann man gut mit dem bergauf reiten und im Wald. Wir machen viel Wanderritte mit den Kindern. Ist es natürlich dann ideal. Wie viele Pferde befinden sich jetzt im Moment auf dem Hof? 18. 18. Und aufs 19. warten wir grad. Wirklich?